Als Gebäude für den Bahnhof Voltheim an meiner eingleisigen, nicht elektrifizierten Nebenbahn habe ich mich für das Lasercut-Modell Bahnhof Bonndorf der Firma MBZ Modellbahnzubehör entschieden. Dieses wunderschöne Modell, das sich auch auf der legendären Höllentalbahnanlage von Josef Brandl befindet, gefällt mir ausgesprochen gut und ist auch auf heimischen Modellbahnanlagen nicht so weit verbreitet wie viele Kunststoffbausätze von Faller, Vollmer oder Kipri. Anders als vom Hersteller empfohlen, habe ich die Einzelteile zuerst angemalt und erst dann zusammengebaut. Warum ich die Reihenfolge getauscht und wie ich die Kartonteile koloriert habe, hatte ich vorige Woche in meinem letzten Video gezeigt. Falls ihr das noch nicht gesehen habt und es euch ebenfalls anschauen möchtet, so findet ihr es in der Playliste zum Bau meiner Modellbahnanlage, die ich am Schluss dieses Clips verlinken werde. Der Zusammenbau dieses Lasercut-Modells unterscheidet sich doch etwas von dem eines Kunststoffbausatzes. Daher habe ich mich entschieden, extra dieses kurze Video darüber zu machen. Wobei ich selbst zuvor ebenfalls sehr wenig Erfahrung mit Lasercut-Bausätzen gehabt habe. Außer einem Hühnerstall und einigen kleineren Holzhütten hatte ich davor noch keine Lasercut-Modelle zusammengebaut. Darum habe ich auch als Lernobjekt als erstes das zum Bahnhof gehörige Toilettenhäuschen gekauft und montiert. Dies würde ich tatsächlich auch jedem Interessierten empfehlen, zunächst einmal mit einem leichteren Bausatz anzufangen, bevor man sich an ein doch etwas aufwendigeres Gebäudemodell heranwagt. Denn der Bausatz des Bahnhofs Bonndorf besteht aus einer recht großen Anzahl von einzelnen Kartonteilen, deren Platzierung sich nicht in jedem Fall ganz so einfach aus den vergleichsweise spärlichen Unterlagen ergibt. So besteht die Baubeschreibung lediglich aus 2 DIN A4 Blättern. Der Zusammenbau des eigentlichen Gebäudeensembles wird in einer einzigen Zeichnung erklärt. Bei den größeren Wänden ist rasch klar, wie sie zusammengehören. Aber bei kleineren Kartonstückchen habe ich mir teilweise schon etwas schwerer getan, diese zuzuordnen. Vor allem, da ich ja alle Teile vor dem Zusammenbau bereits passend anmalen wollte. Und Hinweise zu einigen Ausschmückungselementen wie Dachrinnen, Regenfallrohre oder der LKW-Laderampe des Güterschuppens habe ich gar nicht gefunden. Diese habe ich komplett nach eigener Vorstellung hinzugefügt, aber dazu komme ich später noch einmal. Wie bereits erwähnt, habe ich zunächst alle Kartonteile grundiert und passend angemalt. Auf die beiden großen Wandflächen vorne und hinten habe ich auch bereits die Kartonstücke mit der Fachwerkimitation aufgeklebt. Dann die großen tragenden Wandteile untereinander und mit der Bodenplatte verklebt. Als Kleber habe ich, wie von MBZ empfohlen, Uhu Hard verwendet. Dabei sollte man selbstredend auf rechte Winkel und senkrechte Wände achten, wobei ich mir mangels spezifischer Klammern und sonstigem Spezialwerkzeug mit ganz einfachen Hilfsmitteln beholfen habe, was aber ebenfalls problemlos funktioniert. Nach der Fertigstellung des Rohbaus habe ich das Innere des Gebäudes mit einem Fußboden versehen, die Wände tapeziert und die Räume mit einigen Möbeln dekoriert. Denn selbstverständlich möchte ich das wunderschöne Gebäude auch wieder beleuchten. Wie ich bei der Illuminierung meines Bahnhofs genau vorgegangen bin, möchte ich kommende Woche in einem gesonderten Video etwas detaillierter zeigen. Parallel zur Inneneinrichtung habe ich von hinten Türen und Fenstereinsätze plus die Fensterfolien in die entsprechenden Wandöffnungen geklebt. Nach dem Einbau der Räume des ersten Obergeschosses wollte ich mit den Dacharbeiten fortfahren und musste feststellen, dass die Kartonteile zur Eindeckung des Güterschuppenanbaus in meinem Bausatz fehlten. Nun kann man grundsätzlich Dachpappe natürlich auch mit eingefärbtem Sandpapier darstellen. Aber bei dem ansonsten so tollen Gebäudemodell wollte ich einerseits jetzt auch nicht anfangen zu pfuschen, andererseits hatte ich zudem Angst, dass nachts Licht durch eine zu dünne Dacheindeckung scheinen könnte. Darum habe ich, obwohl bereits spät abends, Herrn Oswald, dem Konstrukteur der schicken Lasercut-Modelle und Inhaber von MBZ, eine E-Mail mit der Bitte geschrieben, die fehlenden Dachelemente nachzuliefern. Zu meiner Überraschung hat mich Herr Oswald gleich am nächsten Tag kontaktiert
und nicht nur angekündigt, die fehlenden Kartonteile zu schicken, sondern mir erklärt, dass er den Bausatz in der Zwischenzeit überarbeitet und die Dachkonstruktion des Hauptgebäudes nun stabil ausgeführt hat. Obwohl ich diese Teile in der Ursprungsversion eher vollständig vorrätig hatte, hat mir MBZ binnen einer Woche die komplette Dachkonstruktion zusätzlich zu den fehlenden Kartonteilen zur Eindeckung des Güterschuppenanbaus erneut zugesandt. Die eigentlichen Dachflächen aus Ziegelimitat habe ich zwar nun doppelt, denn nach meinem Ermessen sind diese unverändert. Aber die neue Unterkonstruktion des Daches war ganz offensichtlich stabiler ausgeführt und einfacher zu verbauen als die alte, die man hier sieht. Denn mit dieser scheint die lückenlose Aufbringung der sehr verwinkelten Dachflächen gar nicht so einfach gewesen zu sein. Zumindest interpretiere ich den Höhenversatz im Dachabschluss, den man auf den Bildern des Profimodells auf der Höllentalbahnanlage von Josef Brandes sieht, entsprechend. Darum habe ich natürlich mit der neuen, besseren Variante weitergebaut. Hiermit ging die Eindeckung des Hauptgebäudes, dessen ziegelgedeckten Dachflächen ich mit dem Farbton Umbra gebrannt koloriert habe, tatsächlich fast wie im Kinderspiel. Mit den frisch gelieferten Kartonelementen für die Dachpappe-Eindeckung von Güterschuppenanbau und Vordach des Wartebereichs waren die letzten Rohbauarbeiten ebenfalls rasch erledigt, wobei ich versucht habe, mit etwas Braun, Grün und Hellgrau sowie reichlich Schwarz den Farbton von älterer Dachpappe zu treffen. Vor dem Anbau des Vordachs mussten zuvor allerdings noch die um das Gebäudeensemble herum verlaufenden, von mir patinierten und mit Kopfsteinpflasterimitat versehenen Rampen bzw. die angemalten Bodenelemente angeklebt werden. Nun blieb nur noch das Gebäudemodell mit Dachrinnen, Regenfallrohren und LKW-Laderampe zu verschönern. Da ich mir jedoch eingebildet habe, dass ich einen Ladekran auf der großen Rampe auch sehr gut machen würde, sind die Ausschmückungsarbeiten doch etwas umfangreicher ausgefallen als ursprünglich gedacht und ich werde nochmal ein extra Video dazu machen. Deshalb lassen wir es für heute einmal gut sein. Vielen Dank für euer Interesse und den netten Besuch in meinem Hobbykeller. Falls ihr ansonsten weiter mitverfolgen wollt, wie es mir beim Bau meiner ganz persönlichen Modellbahn-Traumanlage ergeht, so lasst gerne ein Abo da und schaut euch auch die weiteren Videos meiner entsprechenden Playliste an, die ich hier rechts verlinke. Ciao und pfiat euch, euer Jörg alias 1:87 Enthusiast.